Hallo zusammen, wir häkeln heute mit euch so ein schönes Muster. Ist sehr gut für Sommeroberteile, Tops oder auch Jacken geeignet. Man kann aber mit Sicherheit damit auch Schals oder Tücher häkeln. Das Muster zeige ich sowohl in Reihen als auch in Runden. Ich wünsche euch viel Spaß und wir starten einfach. Für das Muster schlagen wir die Luftmaschen an. Die Maschenanzahl soll gerade sein. Ich schlage jetzt 30 Luftmaschen an. In die 6. Luftmasche steche ich jetzt ein und häkle ein Stäbchen. Eine Luftmasche. Jetzt überspringe ich unten eine Luftmasche und häkle in die 2. Luftmasche ein Stäbchen. Eine Luftmasche. Eine Masche unten überspringen, in die 2. Masche ein Stäbchen häkeln. Und so häkeln wir, bis wir am Ende der Reihe ankommen. Eine Luftmasche, eine überspringen, ein Stäbchen häkeln. Eine Luftmasche, eine überspringen, ein Stäbchen häkeln. Und so häkeln wir, bis wir am Ende der Reihe ankommen. Jetzt bin ich am Ende der Reihe. Eine Luftmasche, eine Masche überspringen und in die letzte Masche häkle ich jetzt ein Stäbchen. So, jetzt häkeln wir die 2. Reihe. Ich beginne mit 3 Luftmaschen, wende das Ganze. So, jetzt mache ich Folgendes. Ich mache einen Umschlag, steche hier ein, wo die erste Masche ist, hole den Faden und ziehe durch die ersten 2 Schlingen den Faden durch. Jetzt steche ich bei dem 2. Stäbchen ein, hole den Faden, durch die ersten 2 Schlingen den Faden durchziehen. Jetzt habe ich 3 Schlingen auf der Häkelnadel, alle 3 Schlingen durch. Eine Luftmasche. Und das Ganze wiederholen wir stets. Ich mache einen Umschlag. Da, wo ich schon war, bei dem 2. Stäbchen steche ich nochmal ein, hole den Faden, die ersten 2 Schlingen durch. Einen Umschlag, bei dem nächsten Stäbchen einstechen, Faden holen, die ersten 2 Schlingen durch. 3 Schlingen, alle 3 Schlingen durch. Eine Luftmasche. Und wir wiederholen einfach jetzt. Ein Umschlag, da wo wir schon mal waren, einstechen, Faden holen, die ersten 2 Schlingen durch. Ein Umschlag, in die nächste Masche einstechen, Faden holen, die ersten 2 Schlingen durch. 3 Schlingen, alle 3 Schlingen durch. Eine Luftmasche. Und das Ganze wiederholen wir. Umschlag, einstechen, die ersten 2 durch, Umschlag, einstechen, die ersten 2 durch. 3 Schlingen, alle 3 Schlingen durch. Eine Luftmasche. Umschlag, einstechen. Die ersten 2 durch. Umschlag, einstechen, die ersten 2 durch. 3 Schlingen, alle 3 Schlingen durch. Eine Luftmasche. So schaut das Muster aus und so häkeln wir, bis wir am Ende der Reihe ankommen. So, jetzt bin ich am Ende der Reihe. Hier habe ich die letzten 2 Stäbchen gehäkelt, eine Luftmasche. Und jetzt häkle ich hier am Ende der Reihe, hier einstechen, 2 Stäbchen häkeln.
das erste Stäbchen und nochmal hier ein Stehchen, das zweite Stäbchen häkeln. Die dritte Reihe beginne ich mit 3 Luftmaschen. Jetzt finde ich habe 3 mit 4 Luftmaschen, noch eine 4. Luftmasche. Und jetzt überspringe ich diese beiden Stäbchen und hier, wo die Luftmasche ist, stiche ich ein und häkle ein Stäbchen. Wir wiederholen jetzt praktisch die erste Reihe. Also Musterrabatt besteht aus 2 Reihen. So, eine Luftmasche. Jetzt hier zwischen den Stäbchen einstechen, wo die Luftmasche ist, ein Stäbchen häkeln. Eine Luftmasche. Also hier nochmal zwischen diesen Elementen einstechen, wo die Luftmasche ist, und ein Stäbchen häkeln. Eine Luftmasche, ein Stäbchen und so häkeln wir, bis wir am Ende der Reihe ankommen. So schaut es aus. So, jetzt bin ich am Ende der Reihe. Hier habe ich ein Stäbchen gehäkelt, eine Luftmasche. Und stiche ich hier ein, also hier diese 2 Stäbchen überspringe ich und stiche hier ein und häkle noch ein Stäbchen. So, die nächste Reihe beginne ich mit 3 Luftmaschen. Wir wiederholen diese Reihe, die zweite. Und jetzt häkle ich hier, also einen Umschlag, hier ein Stehchen, die ersten 2 Schlingen durch. Umschlag, bei dem zweiten Stäbchen einstechen, Faden holen, die ersten 2 Schlingen durch. 3 Schlingen, alle 3 Schlingen durch. Eine Luftmasche. Und das Ganze wiederholen wir. Ein Umschlag, hier einstechen, Faden holen, die ersten 2 Schlingen durch. Ein Umschlag, in die nächste Masche einstechen, Faden holen, die ersten 2 Schlingen durch. 3 Schlingen, alle 3 Schlingen durch. Eine Luftmasche. So, und so häkeln wir weiter. Bis wir am Ende der Reihe ankommen. Eine Luftmasche, hier ein Stehchen, ersten 2 durch. Hier ein Stehchen, die ersten 2 durch, 3 Schlingen, alle 3 durch, eine Luftmasche. So, jetzt bin ich am Ende der Reihe. Hier habe ich das letzte Stäbchen gehäkelt, eine Luftmasche. Und hier stiche ich ein und häkle 2 Stäbchen. Das erste Stäbchen und das zweite Stäbchen. So, jetzt haben wir 4 Reihen gehäkelt. Die 2 Reihen werden stets wiederholt. Also das heißt, wir häkeln jetzt wieder die erste oder die dritte Reihe, wiederholen wir einfach mit 4 Luftmaschen. Das Ganze wenden, 2 Stäbchen überspringen, hier in die erste Luftmasche. Das erste Stäbchen, eine Luftmasche, ein Stäbchen und so weiter. Ich häkle dann noch ein paar weitere Reihen und zeige euch, wie das Muster ausschaut. So, ich habe jetzt ein paar Reihen weiter gehäkelt, so schaut das Muster aus. Ich zeige euch auch nochmal gleich, wie man das Muster in Runden häkelt. So, ich schlage die Luftmaschen an. In Runden soll die Maschenanzahl ungerade sein. Ich schlage jetzt 31 Luftmaschen. So, jetzt schließe ich das Ganze zur Runde. Hier einstechen, Faden holen und die linke durch die rechte durchziehen. So, jetzt häkle ich 4 Luftmaschen. Eine Masche überspringe ich, in die zweite Masche häkle ich ein Stäbchen. Eine Luftmasche.
eine Masche überspringen, in die zweite Masche ein Stäbchen häkeln. Eine Luftmasche, eine überspringen, ein Stäbchen häkeln. Und so häkeln wir, bis wir am Ende der Runde ankommen. So, jetzt bin ich am Ende der Runde. Ein Stäbchen, eine Luftmasche und jetzt schließe ich die Runde mit einer Kettenmasche. Hier ein Stäbchen in die dritte Luftmasche. Faden holen und die linke durch die rechte durchziehen. Die nächste Runde beginne ich mit 2 Luftmaschen. Jetzt häkle ich ein Stäbchen in die nächste Masche. Hier ein Stäbchen, ein Stäbchen häkeln. Eine Luftmasche. Jetzt wiederholen wir das Muster. Ein Umschlag, hier ein Stäbchen, wo wir schon mal waren. Die ersten 2 Schlingen durch. Umschlag, in die nächste ein Stäbchen, Faden holen, die ersten 2 Schlingen durch. 3 Schlingen, alle 3 Schlingen durch. Eine Luftmasche. Ein Umschlag, in die letzte ein Stäbchen. Faden holen, die ersten 2 durch, in die nächste ein Stäbchen. Faden holen, die ersten 2 durch, 3 Schlingen, alle 3 Schlingen durch. Eine Luftmasche. Und das Ganze häkeln wir, bis wir am Ende der Runde ankommen. So, jetzt bin ich am Ende der Runde. Da habe ich eine Luftmasche gehäkelt. Jetzt häkeln wir nochmal ein Element hier in die letzte ein Stäbchen. Die ersten 2 durch. Umschlag, da wo die ersten 3 Luftmaschen sind, da steche ich auch nochmal ein. Faden holen, die ersten 2 Schlingen durch. 3 Schlingen, alle 3 Schlingen durch. Jetzt haben wir hier angefangen. Jetzt mache ich Folgendes. Ich mache einen Umschlag. Hier oben haben wir diese 2 Luftmaschen. Hier steche ich ein. Hole den Faden. Und jetzt ziehe ich durch alle 3 Schlingen den Faden durch. Jetzt fange ich mit 4 Luftmaschen an. Dann überspringe ich diese 2 Maschen, hier wo die Luftmaschen sind. Also wir haben hier jeweils das Stäbchen und hier die Luftmasche. Da steche ich ein und häkle ein Stäbchen, eine Luftmasche. So, in die nächste ein Stäbchen, ein Stäbchen, eine Luftmasche. Also die 2 Stäbchen immer überspringen, in die Luftmasche ein Stäbchen, eine Luftmasche, ein Stäbchen und so weiter. Und so häkeln wir, bis wir am Ende der Runde ankommen. So, jetzt bin ich bei der 4. Runde oder die 3. schließen wir erstmal mit einer Kettenmasche. In die 3. Luftmasche ein Stäbchen, Faden holen und die linke durch die rechte Schlinge durchziehen. Und die nächste Runde beginne ich genauso mit 2 Luftmaschen und einem Stäbchen in die nächste Masche. Eine Luftmasche und wir wiederholen das Muster. In die letzte Masche nochmal ein Stäbchen. Jetzt in die nächste Masche ein Stäbchen. Eine Luftmasche und so weiter. Jetzt bin ich wieder am Ende der Runde und das wiederholen wir genauso wie hier. Also hier, da wo die 3 Luftmaschen sind, habe ich nochmal ein Stäbchen gehäkelt. Jetzt mache ich einen Umschlag, hier oben ein Stäbchen und alle 3 Schlingen durch. Dann fange ich wieder mit 4 Luftmaschen an. Überspringe diese 2 Maschen und hier häkle ich das erste Stäbchen. Und so häkle ich dann praktisch weitere Runden. Also nochmal, so schaut das Muster aus. Also ich wünsche euch viel Spaß beim Häkeln. Macht mit, probiert aus, abonniert meinen Kanal, schreibt eure Kommentare, würde mich sehr freuen und bis zum nächsten Mal.